Guten Morgen, heute ist Donnerstag, der 23. April. Und heute sprechen wir über unsere Herkunft, our ancestry. So, the reason I thought of this was because of something that happened in current events recently, an article. Um, und der Artikel liest folgendes. Der Artikel kommt von Tagesschau. Das ist ein Nachrichtendienst, tagesschau.de. Das ist eine tolle Webseite für Deutschlernen. Trump, das ist von gestern. Dieser Text ist von gestern, der 22. Trump stoppt Einwanderung für 60 Tage. Also Einwanderung is the wandern is to hike. So the hiking in is immigration. Die Einwanderung. So einwandern, der Einwanderer, auswandern, to hiken out, fliehen, past participle, geflohen, nee, nicht geflogen. Like fliegen, geflogen, fliehen, geflohen, similar. Die Flüchtlinge are refugees. Die Herkunft, your ancestry, like her is from where you come. Like, woher kommst du? Was ist deine Herkunft? Und deine Vorfahren sind deine ancestors or forefathers. Okay, so diese Webseite ist nicht für Deutschlerner. Diese Webseite ist für Muttersprachler, für Native Speakers. Aber die Webseite gefällt mir, weil man den Artikel auch hören darf. Der amerikanische Präsident Donald Trump nutzte eine dramatische Sprache, um eine Anordnung zu begründen, mit der jede Einwanderung in die USA vorübergehend gestoppt wird. Millions of Americans sacrificed their jobs in order to battle the virus and save the lives of our fellow citizens. Millionen Amerikaner haben ihre Arbeitsplätze geopfert, um das Virus zu bekämpfen und das Leben unserer Mitbürger zu retten. Zunächst einmal für 60 Tage wird deshalb niemandem mehr eine dauerhafte Aufenthaltsgenehmigung erteilt, also das, was als Green Card bekannt ist. Trumps Argument dafür: It would be wrong and unjust for Americans laid off by the virus to be replaced with new immigrant labor flown from abroad. Es wäre falsch und So, wir nennen das ein Green Card. In Deutschland heißt das ein Aufenthaltsgenehmigung. It is a permit to have residence. Aufenthaltsgenehmigung. Okay. So, ja, das ist sehr, sehr schnelle Sprache und kompliziert, aber du kannst das auch verstehen. Amerikanischer Präsident, dramatische Sprache, Einwanderung stoppen. Okay, so that's the main idea here. So, diese Landkarte, diese Karte zeigt Migranten, Gruppen in den USA. Und ich gebe euch auch einen Link zu dieser Webseite. Man kann sehen, dass die Mehrheit von der Karte hellblau ist. Hellblau ist Deutsche. So die größte Gruppe von Einwanderern in den USA, Migranten, waren Deutsche. Okay. Es gibt ein paar kleine lila Punkte hier in Wisconsin und das sind Norweger. Ja, und das ist in der Umgebung und Gegend, woher ich komme. There's a place that we would always go to on field trips called Norskadalen. That was a Norwegian settlement. It's a beautiful area. It's the Coon Valley area, Vernon County, beautiful part of the state. Aber ja, zurück zu meiner Frage. Für Deutsch 1 und 2. Welche Herkunft hast du? Ich habe deutsche Herkunft. Meine Vorfahren kommen aus Deutschland. So, meine Omas Mädchenname war Rosenthal und
Ihre Mutters Mädchenname war Meier und ihre Mutters Mädchenname war Brandt. Mein Opas Mutters Mädchenname war Eisen. Okay, so viele deutsche Namen in meiner Familiengeschichte. So I have German heritage, ancestry. My ancestors come from Germany. Deutsch 3, 4 und 5. Möchtest du eines Tages das Land oder die Länder besuchen? Entschuldigung, ups. Es tut mir leid. Mein Fehler. Woher deine Familie kommen? Oder woher deine Familie stammt? So, stammen is like to root from. Like a Stamm is like a stem of a tree or a trunk. Ein Baumstamm is a trunk. So like your Familienstammbaum, it's like from where you stem. A Stamm or die Stämme are tribes. So like your tribe, your Stamm, die Stämme. Okay. So those are tribes. Germanische Stämme. Hier sind nordamerikanische Indianerstämme. Indian Tribes, Stämme. Ein Stamm ist eine Gruppe von Menschen, welche sich aus den unterschiedlichsten Gründen zusammengeschlossen haben können. Okay. Anyway, I kind of went off there. But Stamm is like to come from, to root from, to stem from. Okay. So meine Antwort, ich bin schon mehrmals nach Deutschland gereist. I've traveled to Germany many times already. Mein Manns Familie kommt aus der Schweiz. Ich würde gern mit ihm in die Schweiz reisen. Okay, so I wanted to point out here, I told you that we use the preposition nach anytime we're going to a city, state, or country. Nach. Okay, but here I used in. So there are a few countries when you use I'm going into the country. Okay, ich fliege in die Türkei. Ich reise in die Ukraine. Ukraine. So a few countries that use in instead of nach, so that's an exception. Okay. Oh. Unser Tagebuch für heute, wenn du Zeit hast und Lust hast, ich würde euch empfehlen, diese Website ein bisschen zu entdecken. Es gibt viel zu sehen. Du kannst die Nachrichten lesen. Es gibt auch deutsche Fernsehsendungen. Es gibt tolle Sendungen für Kinder. Die Sendung mit der Maus, das ist ein Klassiker. Aber das ist für kleine Kinder. Aber ich gucke sie auch immer noch. Es macht Spaß, es ist lustig. Okay? Oder wenn du lieber nichts für Kinder anschauen willst, dann kannst du über Kultur lesen. Ich habe gestern gelesen, dass Oktoberfest in Deutschland abgesagt wurde. Das ist eine große Sache. Ich glaube, das ist das erste Mal seit dem Zweiten Weltkrieg, dass das Oktoberfest abgesagt wurde. Deutsche kaufen weniger Klopapier. Hey. Okay.
Okay, so kommen zu meinen Sprechstunden. Sie beginnen gleich. Wir können zusammen die Nachrichten lesen und das ist alles für heute. Ciao. Tschüss.